Und damit hallo und herzlich willkommen zurück zu Outlast. Ja, was soll ich sagen? Wer sich jetzt wundert, dass wir wieder hier in der brennenden Küche sind bei Bob, dem kann ich nur eins sagen. Used us. Turned us into these things because nobody cares about a few forgotten lunatics. So let it burn. Burn the whole goddamn thing down. Get out. If you want to live, you can get out through the kitchen. Ja. Wer sich jetzt wundert, warum wir wieder hier sind. Folgendes ist passiert. Ich habe bereits gestern eine recht lange Aufnahmesession gemacht, um genau zu sein, 1 Stunde. Und alles, was mir davon blieb, war die Erkenntnis, in Zukunft einen Sicherheitsspielstand zu machen. Denn die 1 Stunde habe ich komplett umsonst aufgenommen. Einfach aus dem Grund, weil die PVR Rocket mir die Aufnahme mal so kurzerhand zerschossen hat. Sprich, ich hatte die ersten 15 Minuten und die ganzen restlichen Videodateien waren unbrauchbar. Kein Videoprogramm konnte sie abspielen. Kein angeblicher Trick, den ich im Internet gefunden und gelesen habe, hat da Abhilfe geschaffen. Also dachte ich mir heute früh, naja, setze dich zumindest eine halbe Stunde hin, machst eine Aufnahme, dass du für morgen was hast. Ha, nichts da. Praktischerweise hat dann nämlich auch noch die Autosave-Funktion meinen Spielstand von hier überspeichert. Das heißt, ich hatte nur noch den Spielstand von der Stunde, wo ich dann aufgehört hatte und gespeichert hatte. Und wir hätten das hier alles verloren. Was habe ich also gemacht? Ich habe mich hingesetzt und gespielt. Ja, willkommen zurück, Fetti. Ich habe mich hingesetzt und gespielt. Und zwar von Anfang an wieder bis hierher. Das alles so schnell es ging. Deshalb wundert euch nicht, wenn ich mich hier jetzt nicht irgendwie großartig erschrecke mehr. Obwohl, naja, ich habe wahrscheinlich schon wieder die Hälfte vergessen von dem, was so passiert ist. Ich war auf jeden Fall ein ganzes Stück weit gekommen. Aber sei es drum. Sehen wir das Positive an der Sache. Ich habe was dazugelernt. Und zwar mache ich mir jetzt immer doppelte Sicherheitsspielstände. Ja. Und ansonsten, zum Glück waren wir noch nicht so weit, dass ich so viel nachholen musste. Und jetzt sind wir hier. Und hoffen, dass wir diesmal besser zurechtkommen. Ah, mir juckt das Auge. Ah. Wo ist denn Fetti? Hä? Ist Fetti weg? Wo ist Fetti? Der ist doch da rein. Da. Ja, wie gesagt, gerade für solche Fälle werde ich in Zukunft das knapp. War das knapp? Wie gesagt, alles doppelt und dreifach speichern. So viel Speicherplatz nehmen die Spielstände ja nur auch nicht weg. Das war, um ehrlich zu sein, nicht das erste Mal. Ich wollte euch eigentlich schon längst mal ein anderes Projekt vorstellen, was sich ein Zuschauer gewünscht hat.
Der macht mir einen sehr zufriedenen Eindruck. Okay. Ja, wie gesagt, ich wollte eigentlich schon längst mal noch ein anderes Projekt vorstellen, aber es war mir nicht vergönnt, denn da habe ich auch munterfröhlich drauf aufgenommen und ja, da hatte ich dasselbe Problem mit den zerschossenen Dateien. Von daher habe ich da auch keinen Bock mehr drauf und der beschwert sich doch gar nicht. Was laberst du? Ja, da unten hast du noch, da unten musst du noch, guck mal, der zeigt auch dahin. Da ist noch ganz dreckig, da musst du waschen. Ja, dasselbe. Was laber ich schon wieder für einen Scheiß? Jetzt weiß ich natürlich gerade nicht, wo Fetti ist. Wo kommt er? Warum war er gerade verpixelt? Sieht er mich? So Trottel. Okay. Ja. Wo war ich stehen geblieben? Ja, wie gesagt, also da das scheinbar des Öfteren passieren kann, habe ich daraus also nun 2 Entschlüsse gezogen. Entschluss Nummer 1, auf kurz oder lang werde ich mir wahrscheinlich dann doch irgendwann mal noch ein anderes Capture-Gerät holen. Schon allein, weil die Lösung, die ich mir hier so zugelegt habe, die ist ja eigentlich dafür gedacht, dass ich das Ganze bequem von der Couch aus aufnehmen kann. Hat aber halt den Nachteil, dass ich dann das Mikro direkt an der Rocket anschließen müsste. Das heißt, Spielsound und Sprache wären wieder eine Audiospur, wo ich dann wieder Probleme hätte mit den Lautstärken und so weiter und so fort. Ja, oh, shit. Und ja, das ist halt alles nicht so. Ich könnte keine Facecam aufnehmen und nix. Deswegen habe ich meine PS4 jetzt quasi am Monitor. Verdammte Scheiße. Wieso hat er uns gesehen? Okay, bisher haben wir ihn immer verarscht. Jetzt waren wir mal dran, verarscht zu werden. Muss ich jetzt hier wieder zu... Oh, nee. Da kommt er. Ja. Wie gesagt. Bewegt er sich weiter? Nee. Und da habe ich die PS4 jetzt einfach am Rechner angeschlossen, weil sich das einfach schlicht und ergreifend alles besser machen lässt. Ja. Deshalb werde ich über kurz oder lang mir einfach ein anderes Capture-Gerät holen, was ich dann direkt zwischen ja quasi PC und PlayStation klemmen kann. Da werde ich mich auch wieder erstmal genauer belesen müssen, wie genau das abläuft und so, aber das soll nicht euer Problem sein. Und Erkenntnis und Entscheidung Nummer 2, die ich daraus einfach schließe und mitgenommen habe, ist, wie gesagt, diese Sicherheitsspielstände und ja, bla bla bla. Und es war halt einfach frustrierend, jetzt, dass ich das alles nochmal neu aufnehmen muss.
Ganz einfach aus dem Grund habe ich mich geärgert, weil ich jetzt ziemlich in Zeitverzug bin. Heute ist Episode 13 rausgekommen und das ist so ziemlich alles, was ich bisher an Aufnahmen für Outlast hatte. Beziehungsweise eigentlich hätte ich ja noch die Stunde von gestern gehabt, aber nevermind. Ja, geh weiter. Oder geh weg. Irgendwas. Und, ich wollte heute eigentlich komplett was anderes machen. Theoretisch war Destiny angesetzt, eine etwas längere Session. Einfach damit ich schon mal ein bisschen quasi Vorschub habe. Jetzt werde ich das natürlich so machen, dass ich jetzt hier 1-2 Folgen Outlast aufnehme, damit ich da was für die nächsten beiden Tage habe. Und dann... Oh, shit. Seit wann rennt denn der daran? Okay. Und den... Ja, ich wollte dann halt... wie gesagt, ich wollte jetzt 2 Folgen Outlast aufnehmen, damit ich da was habe für euch, damit da gar nichts ausfällt. Deswegen habe ich da auch Hardcore wieder bis hierher gezockt und dann werde ich gleich im Anschluss mich an Premiere setzen und das Ganze zusammenschnippeln und rendern, und während das rendert, werde ich dann gleich anfangen mit der Desti-Aufnahme, damit ihr dann am Donnerstag, den 11.09. Beides habt. Wird eine lange Nacht, aber wie gesagt, für euch mache ich das halt gern, ne? Tja. Okay. Hier ist dann das nächste Ventil. Und da hatte ich mir für hier schon eine Taktik überlegt. Hier mal Fetti am schnellsten umgehen. Ich hoffe, dass sie diesmal hinhaut. Und zwar ist halt meine Hoffnung, dass er jetzt hier gleich angestiefelt kommt. In den Raum latscht und wir rennen dann einfach YOLO-grölend an ihnen vorbei und schnell zu dem Hauptventil, um die Sprinkleranlagen einzuschalten. Schauen wir mal, wie gut das funktioniert. Ja, das funktioniert schon wieder hervorragend. Verdammt. Ja, da hinten ist er. Ich weiß jetzt nicht, wo er als nächstes hingeht. Okay, er geht da lang. Da kommt er. Hat er uns gehört? Noch möglichst lange. Okay, wollen wir es spannend machen? YOLO! YOLO! Wir schaffen's. Los. Ab geht er. So, finde Vater Martin. Ne. Okay, ich habe auf jeden Fall in der vorherigen Aufnahmesession, wo ich das hier schon mal alles hatte, da habe ich deutlich länger gebraucht. So, jetzt müssten wir hier rüber. Okay, da kommen wir nicht durch. So. Oh! Oh, ey. Das war doch Bob, oder?
Ich habe mich wieder genauso erschrocken wie beim ersten Mal. Das ist doch unfassbar. Okay. Jetzt muss ich mich bloß wieder darauf einstellen, dass ich das hier wieder schön vorlese für euch, weil, wo ich das nochmal hier alles von vorne gezockt habe, habe ich das zwar alles angeklickt und angeschaut, weil ich habe das wieder alles eingesammelt, ja. Und da habe ich das halt nicht nochmal durchgelesen. Wozu? Weil ich habe es ja schon mal mit euch zusammengelesen und ja. Wen sollte ich es dann jetzt nochmal vorlesen? Okay, also, auf geht's. Kurz räuspern, Entschuldigung. Okay. Passt auf. Finger. Wie schon gesagt, das ist ein verdammter Scheißort. Aber ich habe immer noch diese Finger übrig. Ja, wir könnten uns theoretisch hier in der Küche irgendwo Eis suchen, uns da 2 hübsche Finger, die uns gefallen, rausnehmen, kühlen. Und falls wir es hier wieder lebend rausschaffen, ach, schon wieder dieser Ladebildschirm, falls wir es hier lebend rausschaffen, können wir uns die wieder annehmen lassen. Cool. Und da wären wir auch schon wieder am Ende der heutigen Episode für Outlast und ob ihr es glaubt oder nicht, ich habe die Session aufgenommen, waren so ein bisschen mehr als eine Dreiviertelstunde. Speichere sicherheitshalber doppelt ab, mach einen Sicherheitsspielstand, schalte die PlayS4 aus, zieh den Stick von der Rocket ab, steck ihn an den PC und was glaubt ihr, was ich da sehe? Derselbe Scheiß wie gestern. Die erste Datei funktioniert, die restlichen sind wieder beschädigt. Keine Ahnung, woran das liegt. Ich lasse hier gerade nebenbei mal mit irgendeinem 0815 Stick das Ganze im Hintergrund Probe laufen. Der nimmt jetzt einfach nur irgendein Standbild vom PS4-Menü auf. Ich will damit aber einfach mal gucken, liegt es an der Rocket oder liegt es vielleicht an dem Stick. Wenn es am Stick liegt, wird dann morgen gleich ein neuer geholt, weil ich habe keinen Bock, das jetzt ständig immer wieder von vorne und so weiter zu zocken. Das werdet ihr sicherlich nachvollziehen können. Ich hoffe, ihr hatte trotzdem Spaß mit dem, was ich aus dieser Scheiße noch retten konnte. Verdammter Cupcake. Und wir sehen uns hoffentlich dann morgen an gewohnter Stelle und zu gewohnter Zeit. Das allein weiß nur der allmächtige Aufnahmegott. Bis dann, euer The Raid.